Alles muss man selber machen. Sag einmal, hat er zugenommen? Wer, ist er drin überhaupt? Na, freilich ist er drinnen. Ja, der wird immer dicker. Ja, das stimmt. Hallo, bist du da unten? Hallo? Der ist es auch schon. Hallo? Ja, ja. Hallo? Ah! Der Aufzug funktioniert wieder mal nicht. Der Aufzug? Ich möchte mich beschweren. Was gibt's denn? Ja, der Aufzug funktioniert nicht und außerdem ist es da unten dunkel. Ach so, da werden wir ein Lamperl hinstellen, dass du dich nicht fürchtest. Oh, da seid ihr, da seid ihr. Ja, auch schon wieder da. Also ich brauch unbedingt, ja, ich will eine Gefahrenzulage will ich haben. Bitte, warum eine Gefahrenzulage? Na, entschuldige, das müsstest du doch am besten wissen. Du beißt mich immer so fest in den Hintern, das ist ja nicht auszuhalten. Ja, bitte, wenn ich den Dagobert spielen muss, ja, dann muss ich das. Der Herr Direktor hat gesagt, es muss realistisch sein und überzeugend. Realistisch, realistisch. Markieren hat das geheißen, markieren. Mir tut schon der Bobsch weh. Hört auf, wir werden schon wieder gefilmt. Was tust denn du da? Weil ihr gesagt, also ich Na, pass einmal auf. Also, das neue Stück gibt's im November bei uns in der Urania. Und du wirst staunen, es ist fantastisch. Und es wird uns freuen, wenn du uns besuchen kommst. Und da schau her, der Aufzug, der funktioniert ganz bestimmt. Ja, ja, hoffentlich, hoffentlich. Ah! Na, sag ich ja. Ist eh gut geölt, hast gesehen, wie der abgeflutscht ist? Und du könntest dir ja ein Polster am Bobsch schnüren. Ja, genau. Wunderbar, wunderbar, damit mein Hintern noch fetter ausschaut. Eine gute Idee, Kasperl, eine gute Idee. Ja, gut, weitermachen. Immer Keppel zum Atom. Ja. Es ist halt so, ein Schauspieler geht in seiner Rolle auf. Ja. Juckaldi und Juckalda, wir gehen in die Urania, zum Kasperl und zum Bezi-Bär, da freuen wir uns sehr. Der Dagobert, wie Buss ist schick, die Serafin ins Bobscherl zwickt. Juckaldi und Juckalda, wir sind ein Monster da.